Das war auch ein großer Traum, hier mal in diesem Bibliothekssaal aufzunehmen. Das ist auch ein großer kultureller Teil von Polling. Hier kommen auch bedeutende Künstler her auf der musikalischen Seite, um hier zu spielen. Und die Akustik ist Wahnsinn. Wir haben das heute jetzt beim Aufnehmen wieder erfahren können, wie schön der Raum klingt. Und das einfach mitzunehmen und das zu erleben, wie man nur einen Akkord spielt und wie sich der in diesem Raum verteilt. Und so angenehm. Dieser Klang breitet sich irgendwie total friedlich in diesem Raum aus. Sich das vorzustellen, welches Klangbild sich ergeben könnte, wie die Instrumente am besten klingen, wie die funktionieren, was man aus denen rausholen kann. Und das dann auch noch zu verwirklichen, das hat sich angefühlt wie Filmmusik, nur für was vielleicht noch ein bisschen bedeutender ist als ein Film. Und die Musiker, die dabei sind, sind auch aus dem Umkreis. Also das findet man in den Projekten auch wieder, wie diese Säulen werden in Zusammenarbeit mit lokalen Handwerkern aufgebaut. Also ist das irgendwie ein schöner Gedanke, wenn man Musiker von hier nimmt, aus dem Umkreis. Und viele der Leute, die heute mitgespielt haben, haben hier schon auf der Bühne gespielt. Das, was wir aufgenommen haben, das sind moderne, klassische Stücke mit Chor, mit Marimbaphon, mit dem Flügel, mit Streichern. Aber man kann die auch noch ausweiten sozusagen. Also das ist so die Grundmasse, die modelliert werden kann. Und ja, einfach noch schauen, in welche Richtung man noch gehen kann damit. Also die Inspirationen sind auf jeden Fall hier die Landschaft, die Umgebung, die Seen, die Ammer, grüne Wiesen und die Geräusche, die man hört, die Idylle, die man hat, wenn man in dem Wald ist. Einfach dieses Gefühl, dass es genau da entsteht, wo ich auch herkomme und gerade noch in Polling, das auch ein total malerisches Dorf ist. Ja, das war Inspiration auf der einen Seite und auf der anderen Seite die Idee von diesem kulturellen Austausch, weil aus aller Herren Länder Künstler zusammen ein großes Projekt gestalten. Also schöner geht es eigentlich nicht. Das ist irgendwie so ein friedlicher Gedanke, dass es irgendwie so ein Netzwerk gibt über die ganze Welt, das irgendwie was Positives erschafft. Deswegen kann man da total frei rangehen und einfach wild gehen mit der Komposition.